Grüß dich zurück in The Long Dark. Wir haben uns das letzte Mal da in der Höhle versteckt. Ähm, Aus Sicherheitsgründen. Wir sind nämlich schon wieder überladen und unser Will leidet, glaube ich, an Übergewicht. Jawohl, er leidet an Übergewicht. Das ist natürlich bescheinend schön. Ähm, okay. Wir werden jetzt ein bisschen was zum Essen geben, in der Hoffnung, dass das ein bisschen abnimmt, das Ganze. Das überladen sein Money natürlich, gell? Nö. 35,7. Was ist denn so schwer, bitte? Sehr gut. Ich hätte gesagt, wir schauen gleich weiter in Richtung altes Heim der Familie Spence. Wir müssen jetzt aus der Höhle aussehen und zwar müssen wir uns dann in Richtung Norden halten. Also nein, zur Jagdhütte müssen wir. Entschuldigung. Das war ein kleiner gedanklicher Fauxpas von mir. Ich überlege schon die ganze Zeit, wie wir weitermachen. Herrlich. Da Moment. Nö, nachladen müssen wir nicht. Genügend Schuss hätten wir ja. Was wir brauchen, ist ein Waffenreinigungsset. Ach du Scheiße. Mal schauen, vielleicht können wir da über den Berg kaum um mich. Oh, wir müssen uns jetzt ein bisschen schonen. Uns geht nämlich die Ausdauer flöten. Und vor allem müssen wir uns bei Zeiten was zu essen schießen. Klingt komisch, ist aber so. Diesen Berg kam hinunter und da unten müssten die Schienen sein. Ja, ich glaube, ich sehe da was Schienenähnliches. Aber warten wir mal an. Oh. Ich speichere da vorsichtshalber. Gefälle. So. Aber ich glaube, dass uns die Astrid da mit der Fackel eine Spur hinterlassen hat. Boah. Also das schaut ja wirklich brutal aus. Na gut. Wir müssen jetzt ein bisschen das Tempo anziehen und zu dieser Jagdhütte. Weil ich glaube, lang wird's der gute Will nicht mehr mitmachen. Warte mal. Schau, da sind die Schienen. Da ist ein nicht mehr allzu belebter Zug. Vielleicht können wir da
Nee, da kann man nirgends runter. Scheiße. So, Ausdauer geht flöten. Sorry, Will. Sorry. Hab jetzt nicht gesehen. Ah, da geht's aber schon. Wisst ihr, was ich mir gerade für eine Frage stelle? Wenn meine Freundin mit sowas zu mir kam, würde ich mich auf die Suche und mir passiert sowas Ähnliches. Jetzt nicht unbedingt ein geomagnetischer Sturm, aber was ist denn? Da ist auch was. Aber irgendwie ist das alles ein Schatz. Und das würde ich sagen, würdest du dann auch so reagieren, dass du auf den Weg machst, sie zu suchen? Also ich würde mir das, ich würde ihrer folgen, wie es noch geht. Was? Boah, das war jetzt, ich glaube, das war jetzt so ziemlich einer der längsten Reisen, die wir in dem Spiel bis jetzt gemacht haben. Ich muss mir nämlich eh schon dummeln, weil ich möchte mit Episode 2 eigentlich zu Beginn fertig werden, sobald Episode 3 beginnt. Also das ist ein Strommasten. Jetzt bin ich gespannt, was da kommt. Alter, beschädigte Bahnstrecke. Wie weit ist denn... Alter. Ha! Geil. Jeremias, auf was für einen Trip hast du uns da geschickt, du kleine Kröte, du. Mir gefallen ja die Farbkontraste, dieses Blau-Weiß, das ist so schön. Gefällt mir. Also pfeift der Wind durch die Hose. Ich glaube, da ist nichts. Und ich glaube auch kaum, dass da in der Gegend viel sein wird. Naja, schauen wir mal. Wir werden mal... Okay, Erdrutsch. Wow! Ja. Okay, Will. Wir müssen dieses kurze Stück da zurück. Da ist ein Canyon. Boah, also die Jacken ist gut, was wir da gefunden haben. Schaut euch das an, wie die Temperatur oben halt. Geil. Aber es wird uns nicht viel nützen. Wir müssen irgendwo rasten eine Nacht.
Da unten hat es gerade einen schwarzen Fleck gesehen. Spiel speichern. Wolf oder so. Was das Spiel aber drauf hat, wir entfernen uns. Wir müssen irgendwo einen Weg finden durch den Canyon. Ich glaube, ich habe einen Weg gefunden. Aber genauso wie es der Jeremias gesagt hat, die Tiere verhalten sich sehr außergewöhnlich. Was ich aber mittlerweile eher glaube. Was? Der ist schon müde. Na, jetzt denke ich mal, aber wir sind jetzt da. Die letzten Tage im Spiel. In Spielzeit, gell? Also die Spielzeit. Viel marschiert und viel gegangen. Und vor allem wisst ihr, was ich mich frei eben in Episode 3. Ich möchte endlich einmal mehr über der Astrid ihre Beweggründe erfahren, warum sie das gemacht hat. Oder was da dahinter steckt. Wir wissen ja bis jetzt eigentlich noch nicht viel. Eigentlich nur, dass die Astrid zum Will gekommen ist und gesagt hat, ja, sie möge doch bitte, er möge doch sie bitte dort und dort hinfliegen, weil sie muss wem helfen. Da muss ja mehr dahinter stecken. Es ist und bleibt eines der schönsten Spiele, die ich bis jetzt gespielt habe. Man gut, die Unity Engine ist ja was Kleines, gell, das ist ja... Oh je. Oh, der gute Mann hat... Ja, jetzt wird's dann schon langsam kritisch. Ich hoffe, dass wir bei der Jagdhütte irgendwas finden. Da ist ein Lock. Hä? Da kommen wir nicht rein. Scheiße. Was sagt... Ui, es wird... Trans Island Line, okay. Ja. Wir müssen da irgendwo ein Lager aufschlagen.
Da muss einen Weg eingeben. Schau, da liegt was drinnen. Oh, shit. Look. The lights. Is that a campfire? Ja, Junge. Seltsame Ereignisse nehmen ihren Lauf. Also offen und ehrlich gesagt, das Spiel wird immer besser. Ich bin narisch, schau, wer da ist. Hey, Junge. You again. How goes the war, my friend? War? The war between man and nature, of course. The lights in the sky, you and the bear. The cold, hunger. The old fights returning. Did you scare the bear away? There was no bear when I found you. Perhaps it isn't yet time for your paths to cross? Listen, old man. I'm not sure. You still believe things are going to go back to the way they were? Lights in the sky. Remember, I said they were a reckoning. Powering the lights around us? Now you see. This can't be. It doesn't make sense. It doesn't make sense, and yet it has happened. Leuchten. So, this is some kind of recurring aurora borealis? Possibly. And it's affecting the electricity? The power? And everything dependent on it. Animating it, or destroying it. Perhaps both. And you knew this was coming? No, but it was only a matter of time. This has all happened before. Wildtiere. I've had a lot of trouble with wildlife lately. Is it always this dangerous around here? I've seen many strange things, of course, but the birds and beasts, their rhythms are their own. Meaning? The patterns of nature have been interrupted, broken. Even those who once knew how to read them are now confused. What do you think's spooking the wildlife? I can't say for sure, but the lights in the sky may hold the answer. So, you think the aurora is influencing the wildlife, too? There is much in nature that we cannot understand. Would it be so strange? Der Methuselah ist zwar ein bisschen ein eigenartiger Charakter, aber gerade das macht ihn ein bisschen interessant. Schaut so geil aus, ehrlich.
Sorry, ich bin gerade ein bisschen... I would do anything for a drink right now. Kriegst du, mein Freund, kriegst du. Wie gesagt, der Charakter ist mir sogar schon ein bisschen ans Herz gewachsen. Eben weil er kein Übermensch ist. Und das macht ihn, glaube ich,